Hey Leute, Outpost Cologne TV hier. Heute gibt es die zweite Folge von Yu-Gi Aha, der Serie, wo ihr eben euer Wissen erweitern könnt und einfach Spaß haben sollt, neue Fakten kennenzulernen. Bei der letzten Folge ist mir aufgefallen, dass ich ein kleines Imageproblem habe. Ich sehe nicht so richtig schlau aus, deswegen löse ich das jetzt mal kurz mit einer Brille. Schon viel besser. Ja, der zweite Fakt, danke schon mal an die Leute, die die erste Folge unterstützt haben, denn nur so ist es jetzt möglich, weitere Folgen zu drehen und ja, ich hoffe, ihr habt genauso viel Spaß bei dieser Folge hier. Also legen wir auch gleich los. Hinter dem gesamten Design von Yu-Gi-Oh! Arc 5 steckt eigentlich mehr, als man denkt. Denn sowohl Yuya als auch eben seine Monster, die Odd Eyes Karten, besitzen eben immer dieses Farbschema Blau und Orange-Rot, was ja die Pendleton-Farben sind, und deswegen wird der Artstyle sozusagen dadurch indirekt nochmal unterstützt. Im japanischen Artwork von Wurmprinz sind eigentlich noch tanzende Wurm-Apokalypse auf dem Bild. Die wurden aber im TCG entfernt. Wieso? Das weiß eigentlich keiner so genau. Ob das jetzt irritierend war oder sowas oder irgendwie nicht zur Story passt, tja, das bleibt wohl ein Geheimnis. Ein zweiter Fakt zu den Wurmkarten ist, dass es insgesamt 26 Monster gibt. Und das nicht umsonst, denn jede der Wurmkarten beginnt mit einem anderen Buchstaben aus dem Alphabet. Also aus dem lateinischen Alphabet offensichtlich. Das heißt, wir fangen bei Wurm Apokalypse an und hören bei Wurm Zero auf. Ihr könnt ja gerne durchzählen und schauen, ob es stimmt. Die Karte Kagemusha der blauen Flamme ist theoretisch gesehen sogar verwandt mit dem Kagemusha der Sechs Samurai. Das liegt nicht nur am Namen, sondern ist auch eben so wegen der ähnlichen Kleidung und der exakt gespiegelten Position der beiden Karten. Tja, aber ich meine, die Karte Kagemusha der blauen Flamme kam ja schon viel früher raus als die Sechs Samurai. Insgesamt kann man aber sagen, dass blaue Flamme auf Japanisch einfach falsch übersetzt wurde. Denn blaue Flamme heißt eigentlich Shien und da sieht man, glaube ich, schon eine exakte Relation zu eben den Sechs Samurai. Ein weiterer Funfact dazu ist, dass Kagemusha der blauen Flamme das allererste Monster ist, was im Anime ausgespielt wurde. Sensenmann der Karten hat einen Angriff von 1380 und eine Verteidigung von 1930. Das liegt nicht daran, dass es eine der ersten Effektmonster ist und deswegen irgendwie krumme Zahlen hat, sondern es ist noch viel krasser. Denn die Daten 1380 und 1930 sind geschichtliche Daten, die in die Karte integriert wurden. 1380 war eben der Höhepunkt der Pest und 1930 hat der Zweite Weltkrieg begonnen. Und beides hängt im Prinzip mit dem Tod zusammen und wurde somit eben ins Kartenspiel eingeführt. Schade, dass es heute sowas nicht mehr im Kartenspiel gibt. Also ich finde das ziemlich cool. Und hier noch ein kleiner Beifakt. Der Sensenmann der Karten ist einer der ersten Effektmonster, die überhaupt erst im Spiel erschienen sind. Die Karte D-Human wurde im Deutschen übersetzt als Drachenmensch und im Französischen als dunkler Mensch. Aber wofür steht jetzt das D überhaupt? Ich meine, alle One Piece Fans können das, glaube ich, verstehen. Pinke Delfine. Ja, sie existieren tatsächlich, und zwar im amazonischen Meer und im asiatischen Raum. Sind zwar extrem selten, aber sind keine Einzelheiten im Kartenspiel. Die Pendelkarte DD Magical Astronomer Kepler, die bei uns ja im nächsten Set als OCG-Exclusive erscheint, ist eine Referenz zu Johannes Kepler, welcher als Astronom die Annahme aufgestellt hat, dass eben Planeten in einer Umlaufbahn um die Sonne kreisen. Dazu gibt es noch den Counterpart, und zwar die Magical Astronomer Galilei, denn Galileo Galilei hat eben bewiesen, was Johannes Kepler angenommen hat und besitzt jetzt somit auch eine eigene Pendelkarte, und beide sind im Prinzip so eine Ergänzung zueinander. Finde ich ziemlich schön gemacht auf jeden Fall. Und die Artworks sind einfach on point. Gott, Teufel, Hölle und so weiter werden nicht im TCG thematisiert und einfach falsch übersetzt. Als Beispiel die Solemn-Karten werden eigentlich als Gotteskarten verstanden, aber uns eben als ernste Warnung oder sowas übersetzt. Und das hat einfach scheinbar den Grund, dass die Thematiken zu extrem sind und natürlich, dass es eigentlich nur 3 Götter gibt, und zwar Ra, Obelisk und Slifer. Natürlich geht das nur für das Kartenspiel. Und als letzten Fakt habe ich mir eine Kartengeschichte ausgesucht. Ich weiß nicht, ob sie viele von euch kennen, aber es geht, glaube ich, bei allen Fakten eben so, dass es eben viele schon kennen, aber ich versuche eben immer neue Fakten zu finden, die halt jeden irgendwie überraschen. Also, Fakt 10, die Sangan-Geschichte wird nämlich auch im nächsten Set weitergeführt und für alle diejenigen, die es noch nicht kennen, ich finde es auf jeden Fall ziemlich interessant. Alles fängt an mit Sangan, welcher in den Turbus steigt. Und für alle, die es noch nicht wissen, Sangan wurde damals auch im selben Zeitraum verbannt und Turbus war dann praktisch die einzige Alternative, um mit Tour Guide of the Underworld zu arbeiten.
Die Story dahinter ist praktisch, Sangan steigt in den Tourbus Richtung Unterwelt und macht da Urlaub. Als er wieder zurückkommen möchte, steigt er in den falschen Bus ein, und zwar per Fehler. Nach einer Weile im falschen Bus merkt er dann, dass er nicht unter geselligen Leuten ist. Um ihn herum sitzt dann eben der Stämme-infizierende Virus. Die Geschichtskarte dazu ist der Tourbus To Forbidden Realms, also in die verbotenen Reiche. Bedeutet, Sangan ist auf dem Weg in die verbotenen Reiche, also da, wo er eigentlich gar nicht hin darf. Tatsächlich beginnt er auf dem Weg der eleganten Wohltäterin, welche er als Mitfahrgelegenheit in die richtige Richtung nutzen möchte. Auf dem Weg dorthin ist er ziemlich verängstigt, weil er eben Angst hat, verhaftet zu werden, und das passiert dann tatsächlich auch. Er wird eben fehlerhaft verhaftet, auch wenn er eigentlich eben nur aus Versehen in diese verbotenen Reiche gegangen ist. Im Gefängnis dann muss er sich dann falschen Anschuldigungen aussetzen, und das ist wahrscheinlich für ihn gar nicht mal so schön. Die Hexe vom Schwarzen Wald, im Hintergrund seht ihr wahrscheinlich schon, hat sich damit schon abgefunden und sitzt wahrscheinlich schon etwas länger da drin, und da stellt sich dann die Frage, wie geht die Geschichte weiter? Kommt Sangan zurück ins TCG und wird von der verbotenen und limitierten Kartenliste wieder auf 1 gesetzt, als so Generic-Sucher, oder wird er für immer verhaftet bleiben und eben nie wieder zurückkehren? Was sagt ihr dazu? Wie geht die Geschichte von Sangan weiter? Schreibt es doch mal in die Kommentare, und damit beende ich meine Folge für heute. Ich hoffe, ihr habt etwas Neues erfahren, einen neuen Fakt gelernt, etwas Neues gelernt an sich, Wissen angeeignet, und darum geht es ja hier in der Folge, einen Aha-Moment zu erreichen. Und ja, wenn es euch gefallen hat, bitte einen Daumen nach oben geben, damit ich weiß, dass euch das Format immer noch gefällt und das erste Mal eben kein Glücksgriff war. Danke auf jeden Fall fürs Zuschauen, und wir sehen uns dann hoffentlich nächsten Freitag wieder bei Yu-Gi-Oh! Aha oder in der nächsten Woche an sich für andere neue Videos. Bis dann!